Hoi miteinander. Zusammen. Willkommen zu unserer neuen Stellplatzbewertung. Wir waren in Gouda auf dem Klein-Amerika-Stellplatz. Der ist Mitten in der Stadt, also 500 Meter weg vom Stadtzentrum, in der Altstadt. Altstadt. Sehr gut gelegen. Der Untergrund ist geteert, es ist auch praktisch alles eben. Vielleicht müsst ihr ein bisschen den Keil benutzen, aber das geht gut. Die Kosten, die sind 8 Euro für 24 Stunden. Man kann auch stundenweise bezahlen. Wenn man nur einen Nachmittag gehen möchte für in die Altstadt und keine Übernachtung buchen möchte oder machen möchte. Die Ausstattung, also man kann Chemietoiletten kann man entsorgen, man kann sein Abwasser ablassen und auffüllen, also Ver- und Entsorgung ist gewährleistet. Was es nicht hat, ist eine separate Dusche oder ein WC, aber das habt ihr ja wahrscheinlich sowieso mit dabei. Weil es ist auf einem Gemischt-Parkplatz, aber sie haben da großzügigerweise, die Stadt Gouda hat Parkfelder eingerichtet für schätzungsweise etwa 30 30, Mobile. Je nachdem. Also es gibt auch Mobilisten, die haben auf dem normalen Parkfeld parkiert, wurde auch geduldet. Also ich denke, da sind sie sehr großzügig. Und Übrigens wurde die Stadt auch zur wohnmobilfreundlichsten Stadt in Holland ausgezeichnet im Jahr 2011, glaube ich. Also sie geben sich wirklich Mühe und man kann da gut stehen und meiner Meinung nach für einen Stadtstellplatz extrem leise. Ja, wirklich. War ich also erstaunt. Man hört natürlich ein bisschen Stadtgeräusche und so, aber das war also nicht so nennenswert, schlimm. Also wirklich. Die Plätze sind so mit roten Markierungen eingegrenzt. Nicht alle verstehen das gleich, wie man da parkieren sollte. Wir haben das jetzt so verstanden, dass wir mit der Seite, wo wir nicht aussteigen, ganz an die Linie mehr oder weniger fahren, damit man auf die Seite, die man aussteigt, ein bisschen Platz hat. Und wenn natürlich jemand kommt, der auf die andere Seite parkiert, dann kann es teilweise ein bisschen eng werden. Aber je nachdem muss man halt auch mit den Leuten noch kommunizieren. Und was auch noch zu beachten gilt, es hat zwar Strom, den muss man aber separat bezahlen. Und es hat nur, ja, es haben nicht alle Strom. Also es hat zwei oder drei so Säulen und da hat es jeweils sechs Anschlüsse. Und es sind aber 30 Plätze, also das reicht nicht. Wenn ihr da was wollt, dann müsst ihr entweder ganz nach die eine Seite parkieren oder wenn ihr genau in der Mitte steht von allen Parkplätzen, dann habt ihr keinen Strom mehr. Wir geben eine 5. Ja, eine 5. Vor Eine allem gute 5. wegen der Lage, die ist wirklich sensationell, wenn man in die Stadt Gouda möchte. Auch nur zur paar Stunden Sehr gut. Besichtigung. Super. Bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt, Svefa. On Tour. Tschüss, Tschüss zusammen. Zusammen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst: Svefa on Tour.